So, ein bisschen falsch. Hä? Ich verstehe dich nicht. Wir sind aber falsch gefahren.
nimmt ja gar kein Ende. Das nimmt ja gar kein Ende. Falsch. So, jetzt geht's weiter richtig lang. Nimmt ja gar kein Ende.
Ah ja, ja. Oh. Holla die Halter, jetzt geht's alles wieder hoch. Oh. Den Schwung nehmen wir einfach mit wieder.